Ich zicke, ich zocke schon seit Ewigkeiten. Ich zicke. Jetzt sagen wir es gleich vor. Es geht schon los. Alles um. Ähm, ja. Oh, was soll das denn? So, los mitfahren, seit... Alter, seit wann bist du eine Blondine? Ja, jetzt sind wir. Die Power Ranger, ne? Ich zucke mich auch dieses Mal. Ich kann auch nicht ausdrücken. So, niemand soll sagen, ich wäre nicht bereit zu teilen. Weißt du, eben noch? Aber nur mit Cola. Weißt du, jetzt? Oh, weißt du, jetzt soll ich das zitteren. Ja. Gut. Noch einmal, aber dann... Ja, dann dürft ihr. Gut. Füllst du die ganze Zeit durch? Mhm. Nicht dann, wie zum Sagen, wie, ähm... Schlau. Ja, am besten hältst du den erst hoch. Dann sieht es auch ein bisschen besser aus. Jetzt schlau mal. Gib der Frau echt nie eine Waffe. Ja, das war es nicht. Uffs, ahialialialialial. Dann mal er vor. Ja, was hast du denn? Ich bin schlecht im Ballen. Ich kann das gar nicht. Ich werde nicht einstrecken. Doch, der war getroffen. Zwar an der Spitze, aber... Was saucht ihr denn da schon wieder? Äh, Cola. Hier, DGF rockt. Zusammen, zusammen. Können wir nicht auf irgendwas hin, was wichtig ist? Zusammen. Achso, ja. Was würdest du denn machen? Meine Tasche. Meine Tasche habe ich noch im Auto gelassen. Ja, die ganze Zeit. Ja, dann kann ich dich doch wieder da sitzen. Alk. Scheiß Alk. Ja, dann haben wir die Tasche jetzt eben. Kein Schlüssel. Ja, nur den Schlüssel. Wenn ich überhaupt einen Schlüssel hole, dann muss ich einen Schlüssel aus dem Auto. Dann das Auto aufmachen, dann die Tasche rausnehmen, das Auto schließen, hier wieder hin, den Schlüssel wieder abgeben. Nee, ist zu viel Arbeit. Wir trinken noch einen. Sven? Das war eine Aufforderung. Wo ist er? Der macht mir Angst. Wo ist er das Wagen los? Nimm die weg! Nimm die weg von mir! Es brennt! Es brennt! Es brennt! 13 Minuten, hm? Hä? Damit so, ob ich hier hin. Ob ich die ganze Therapie... Also wenn Rick betrunken ist... Großartig! Du hast doch eine UB2 dabei, wo ich das Schwert habe liegen lassen. Richtig, das ist ein Schwert! Seh ich nicht! Alter, da vorne die Zettelflapf! Nimm es nur noch 50 Sekunden! Und da ist es! Hat das kurz vorher? Bring raus! Alle nur... Oh Mann! Die hängen da... Was denn? Das ist alles geil! Nach Glasnummer um... 6? 7? 8? 8? Ach komm, Mensch! Großartig! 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 Wuuuuh! Doch! Leonidas um die tapferen... Gypsy Kings! Huuuuh! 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 Hotel California! Talvetes mal möglich mit, was so die Testosteron-Schnitel angeht ist! Ey, ich habe mir Mühe gegeben, ich habe zwei Tage gebraucht, um mir nicht schwulen Mesmer zu bauen. Ich fand es trotzdem nicht cool! Werde lauter, Fernseher. Warum mach ich hier lauter? Weil ich will nicht so laut singen. Nein, der willigste. Tobi singt. Es gibt keine Musik im Auto, aber jetzt liegst du ja schon bei dem Hügel. Jo, deswegen hau ich schon meine Aufrunde lassen. Lass Tobi singen. Kannst du es nicht lesen? Du kannst es nicht lesen. Oh yeah! Soll es schon ein bisschen lauter sein? Geh davon aus! Geh davon aus, dass dein Herz fliegt. Wooh! Burn my house! Burn my house! See my car! Spreng my liquor in! Burn my swan! Hey, man, man! Hey, man, man! Hey, man, man! Hey, man, man! You can't do it at the same time! What? What? No more, baby! You're so good! Yeah, I can't do it at all again. But I'm not sure. You're so good! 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 What was happening? No! You're so good! I'm so good! It's a lie! It's a lie! I'm so good! You're so good! It's a lie! It's a lie! The fuck? No, my! The fuck? The fuck? The fuck? Oh, krass! Ja, ja! Tötet mich! Tötet mich! Wie sollen sie anfeuern? So schwul hat auch nie jemand gesungen! Viel Spaß bei der Pimmelparade heute Abend! Läuft! Wuuu! Grand Power! Wuuu! Spice Girls! Film dich selber! Achso, falsch genommen. Äh... Wuuu! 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 Wuuu!